Jupp, da wären wir auch schon wieder als Baby in einer eisigen und grausamen Welt in der Welt von Goods and Ghosts Wir haben immer noch die scheiß Axt Komm, ach gut So, hey, ich weiß nicht, ich hab grad gar nicht, es ist nicht so, dass ich saulust grad auf das Spiel hab und deswegen jetzt spiele und ja, ja wir wollen nicht richtig anfangen deswegen hab ich Ja, das hab ich alles extra gemacht Äh, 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 äh Ja, na, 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 gelogen Äh, was? Nein, öhh, so So, ja, wir gucken, ich glaub ich weiß auch schon, wo die nächsten Sequenz hier versteckt sind und die Wölfe lassen wir einfach mal weichen wir mal einfach aus Komm, ist Rüstung drinne? Jo, was geht denn seit wann? Freut mich Freut mich echt Ja, das ist nicht schlecht Weil jetzt, jetzt haben wir echt ne gute Waffe Und jetzt müssen wir vorsichtig auch sein Komm Und in den Nackenschlag Und in den Nackenschlag Und in den Nackenschlag Ich meine, und in den Nachen Komm Lawine Tüdelü Stirb, Lawine Stirb, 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 stirb Oh Gott, Gringer Gringer ist tot Boah, mit der Waffe gibt's uns echt wieder so Um, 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 so viel besser Um, um, so viel besser Um, so viel, einiges besser Das wollte ich sagen, jo Ach, ich hoffe Fake dich, du scheiß Wolf Es ging uns besser Ach komm, das schaffen wir auch schon so Was mach ich eigentlich Scheiße, was Das hab ich mir irgendwie anders vorgestellt Boah Ach, tut mir leid Boah Aber, nee, diesen Part schaffen wir jetzt Level Das verspreche ich euch Ja, das verspreche ich euch Na ja, ich versuch's Oh Gott, nee Ich hab grad Kein Bock auf die Waffe So So Komm Oh Göttlich Was geht denn? Warum hatten wir die davor nie bekommen? Aber ich find's gut, dass wir, Hauptsache wir haben sie Yo, Gringer ist tot Ja, ich muss kurz nachdenken Äh, nicht nachdenken Ich muss mich konzentrieren Hi, nachdenken Okay Und Gringer töten Yo, kommt So Yo Es scheint so, als ob wir diesmal eine Chance hätten Eine reelle Chance Liegt uns Wohl uns in In die Hände gereicht und oh Gott Ja, super Ja, tut mir leid Darüber Hätte ich nochmal nachdenken sollen Egal, wir schaffen's doch so Oder auch nicht Nein, nein Ich wollte mit Rüstung Äh, zum Boss Ja Und ich wollte den Game Over Screen nochmal wieder sehen Weil ich die Musik so sehr mag Und ich lüge auch nicht Heute viel Oder so Oh Gott Oh Gott, ich hab echt Angst, dass die Continues uns weggehen Das wäre wohl das Dümmste überhaupt Ich hab's schon vor Augen, ey Wir sind vom letzten Boss Und wir haben keine Continues mehr So ist einfach ist das So ist einfach ist das Oh Gott Ich wollte noch gar nicht hoch So Ja wunderbar Ich glaub ich weiß Noch wo ein Secret ist Ich bin mir aber nicht sicher Ja Wo soll ich's noch wissen Komm Weg mit dir Peter Wolf Stirb Gringer Nein, da war keins Ach Gott sei Dank Hauptsache wir haben's drauf geschafft So, auch hier sind wir drauf Und Okay, diesmal versuchen wir Nicht unsere Rüstung zu verlieren Oh Gott Oh, das war knapp Kommt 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 Ach Gott sei Dank So Oh, Wolf, ich stirb Ach, Dankeschön Und Auch diese Lawine haben wir überlebt Und jetzt Ja genau Ja, ich hab aufgepasst Oh Gott, von Gringer weglaufen Ist ein sehr gefährlicher Gegner Wie ich finde Man sollte ihn nicht unterschätzen Nein, das sollte man nicht Ach, gut Och Och Gott Ich hätte grad irgendwie Sprungmackungen Ja Ich hätte grad irgendwie Sprungmacken Ja, ich bin ein bisschen ruhiger jetzt auch Ja, ich bin ruhig Ich bin die Ruhe in Person Komm, ein bisschen springen Komm Den schaffen wir Der kann doch nichts Boah, ein bisschen Eisbuben Und was geht denn? Yeah Baby Haben wir es geschafft oder haben wir es geschafft? Haben wir es geschafft oder haben wir es geschafft? Hä? Haben wir es geschafft oder haben wir es geschafft? Hä? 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 Nein Super Leistung Jo Weiter geht's hier Oh Gott Es fängt an mit dem Schloss schon Schon so weit sind wir? Boah Gruselig Bitte komm Noch bessere Rüstung Och, kein Magier Oh Firebrand Und Wir machen uns Firebrand nicht einfach mit unserer Waffe Tut uns leid Tut uns leid Kumpel, Mann Aber, ne man Hey, voll Voll keine Echt keine Jetzt keine Zeit für dich und so, ne Müsst jetzt hier unser eigenes Ding machen Och, verdammt Du hässlicher Dämon Nein, ich mag dich aber Du verstehst schon Ja, gut Ich habe das Gefühl wir werden Firebrand hier noch öfter sehen Oh ja, Freunde Es ist wie in diesen einen, äh Blauen Dings da Oh, bitte Rüstung Komm Ach ja, leck mich Die Waffe habe ich jetzt überhaupt keinen Bock hier gegen Ganz Firebrand zu kämpfen Wow, was zum Henker Äh Ein Geier steckt in der Wand Wo saß denn sein Körper, Mann? Igitt, ey Was geht denn hier ab? Secret Nicht Oh Gott Firebrand ist hier ein bisschen Weiß nicht, mehr auf Sack Er ist mir ein bisschen zu sehr auf Sack Er ist mir ein bisschen zu sehr auf Sack Okay, das wird Wird nicht einfach, meine Freunde Ich glaube, ich würde den Deuch bevorzugen Anstatt, ähm Die Waffe, die wir jetzt gerade haben Anstatt die Den Bogen Warum sag ich eigentlich immer Armbus? Hm, nee, lass mal stecken Er sitzt da immer so cool Firebrand, ich will Firebrand sein Los, komm Firebrand Runterspielen Mit Arthur Wow Also, das war knapp Du Dämon Alter Komm doch mal runter wieder Hallo Alter Ey Er drückt sich von jeden Von jeden möglichen überhaupt Äh, was soll denn der Scheiß? Ne, da hab ich keinen Bock so Renn ich lieber weg Ja Reingelegt Ha! Oh Gott Schon wieder Ach komm Firebrand, was soll denn der Kack hier Jetzt bist du hier so auf Sack auf einmal, ey Bei mir, du konntest dich nie mal duken, ey Als ich mit dir gespielt habe Als ich mit dir gespielt habe Als ich mit dir gespielt habe, ey So Lassen wir ihn da einfach Oh, fick dich Ich hab die hässlichste Waffe eingesammelt Komm her, komm her Gockel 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 Alter, Firebrand ist ja Sau nerfig hier Na, kommt her, kommt her Ich nehm's mit euch beiden auf Ha! Ihr seid gar nix für mich hier Firebrand, du Wichser Was soll der Scheiß, Mann Ich, ich echt Ich kann ihn nicht Oh, ich muss ja schon wieder Schluss machen hier Ok, gucken wir noch mal kurz was hier in der Truhe ist Und dann mach ich Schluss Komm Gib mir nen Dolch Oh, Baby So Nächstes Mal geht's mit nen Dolch weiter Ich stell den Part jetzt hoch Der kommt garantiert noch heute hoch Weil ich noch viel Hausaufgaben machen muss Und werden das vielleicht den Computer anlassen Ja, das war mein Tagesauflauf Ich weiß, das interessiert euch sehr Und blablabla Zu viel Gerede Und kleiner Sinn Bis zum nächsten Mal Euer Linky Safe Sink